Wie man ein Negerlein weckt Wie man ein Negerlein weckt Übertragung Mark Push 2008 Dormiti, Minengre, Minengre Bonito Emilio Bayagas gewidmet Es gurt eine Taube mit Federn so weiß Auf geht's, mein Süßer, die Sonne brennt heiß Keiner ist schläfrig und keiner daheim Nicht mal der Kaimann, nicht mal das Schwein Nicht mal die Schlange, nicht mal ein Stein Kokos, Kakao, Kachassa und Reis Auf geht's, mein Süßer, die Sonne brennt heiß Komm doch, du Schöner, tanze mit Fleiß Wind weht von Westen, die Sonne brennt heiß Schau mal, die Leute gehen rufend vorbei Menschen auf Plätzen, Menschen zu zwein Und es bleibt keiner zu Hause allein Kokos, Kakao, Kakao, Kachassa und Reis Auf geht's, mein Süßer, die Sonne brennt heiß Mein Süßer, Negrito, Mangos und Mais Komm und erwache, die Sonne brennt heiß Sag mir, erwachend, das, was du weißt Der Herr soll krepieren, soll kochen im Schweiß Keiner ist schläfrig und keiner daheim Kokos, Kakao, Kachassa und Reis Auf geht's, mein Süßer, die Sonne brennt heiß Es folgt eine Lesung des spanischen Originals vom Autor Nicolás Guillen Canción de cuna para despertar a un negrito Una paloma cantando pasa Upa mi negro, que el sol abraza Ya nadie duerme ni está en su casa Ni el cocodrilo, ni la yaguasa Ni la culebra, ni la torcaza Coco, Kakao, Kacho, Kachassa Upa mi negro, que el sol abraza Negrazo, venga con su negrasa Aire con aire, que el sol abraza Mire la gente, llamando pasa Gente en la calle, gente en la plaza Ya nadie queda que esté en su casa Coco, Kakao, Kacho, Kachassa Upa mi negro, que el sol abraza Negrón, negrito, ciruela y pasa Salga y despierte, que el sol abraza Diga despierto lo que le pasa Que muere el amo, muera en la brasa Ya nadie duerme ni está en su casa Coco, Kakao, Kacho, Kachassa Upa mi negro, que el sol abraza